Hallo zusammen. Im Hintergrund hört ihr Lagergeräusche einer Lüftungsanlage, die nach 48.000 Stunden oder anders gesagt 5,5 Jahre auftreten. In weiteren Videos werde ich euch später zeigen, wie man die Lager dieser Ventilatoren in der Lüftungsanlage wechselt. Hinweis meinerseits, solche Arbeiten dürfen eigentlich nur von geprüften Elektrofachleuten durchgeführt werden, da wir hier ja an einer elektrischen Anlage arbeiten. Sollte euch das Thema interessieren, so abonniert bitte kostenlos meinen Kanal und verpasst die weiteren Videos nicht. Aber nun genug geredet, ich lasse euch jetzt nochmal die Videos abspielen, wo ihr die Hintergrundgeräusche des drohenden Lagerschadens hört.